95,70 Meter. Schönes Motorrad nochmal nach oben geworfen. Oh ja. Das ist schon perfekt. Alles gut gegangen. Sehr ganz relativ. Vollgassen durchziehen, Neumann. Ja, ich glaube, jawohl, Alex Schulz.
Autographie. Nein, nein, nein! Achtung! Steine! Toll, Jochen. Feuer! Und Anfang! Und Anfang! Ja. Keine Chance mehr. Zurück, alles gut. Jetzt wissen wir, warum er sich das so genau anschaut. Alter! Oh, Scheiße! So, wie sie sich wehgetan. Alles Gute, super!